In einer idyllischen Szenerie streicht ihr liebevoll über ihren Körper und haucht ihr zärtlich Worte ins Ohr. Ich liebe deine Berge und Täler. Ein leises Lächeln umspielt ihre Lippen, doch dann entgegnet sie mit einem Funkeln in den Augen. Und wenn im Tal nicht bald kräftig geackert wird, dann wird das Land vielleicht an den nächsten verpachtet.